C'est l'image parfaite d'une société moderne. Une société apparemment rassurante, apparemment sûre, apparemment heureuse. Mais il ne faut pas toujours se fier aux apparences. Des gens innocents sont internés d'office. Des vies sont détruites par des médicaments psychiatriques. Des familles sont déchirées. Et pire encore, des enfants sont brutalisés. On peut voir les atrocités commises par la psychiatrie tout autour de nous. Mais là où elles sont le plus visibles, c'est dans son pays d'origine, l'Allemagne. Dies war hier die Kinderpsychiatrie, wo ich von 1954 bis 1970 zu Hause war. Wo schreckliche Dinge an uns praktiziert worden sind. Von Medikamentenmissbrauch bis zum sexuellen Missbrauch. Und man war so allein, Hilfe schreien nutzte nichts. Es verschlimmerte nur die Sachlage. Ja, und dann in den Heimen stellten wir noch fest, dass wir 1200 Kinder waren. Von den Kindern, die Eltern, Verwandten, durften wir mit denen nicht sprechen. Und dann, wenn einer was gemacht hatte, geplappert hatte, dann wurde er von oben bis unten kahl geschoren, mit die ganzen Haare ab, am Kopf, überall wurde er rasiert, damit man sieht, was er verbrochen habe. Das hier, was wir jetzt wieder sehen, das waren Schulklassen. Ja, guck, herzlich willkommen. Das hört sich schön an, aber man kriegt ein komisches Gefühl, wenn man das liest. Eine Einladung ist nicht immer Einladung. Ne? In Niedermarsbech in der Psychiatrie sind sexuelle Übergriffe eindeutig geschehen. Ich weiß von einem Günther und anderen auch, die von einem Pfleger misshandelt worden sind und auch sexuell. Wenn dann einer eine Ohrfeige bekam von dem, dann flog der von einer Ecke zur anderen. Also das war richtig. Da wurde keine Rücksicht genommen, ob der nun an eine Heizung flog oder an eine Wand. Das war alles schniepegal. Der hat's verdient, hieß es, und dann Feierabend hat jeder rüber weggeguckt. Und dann, das heilt, hieß es, das heilt. Wir haben hier Prügelstrafen bekommen, das kann sich keiner vorstellen. Oder hier im Badezimmer im kalten Wasser, da brachten die Bauern Eiswürfel, dann mussten sie 2 bis 3 Stunden ins Wasser sitzen und dann brachte sie alle halbe Stunde, also Viertelstunde, diese Eiswürfel und schmissen da rein. Gab es auch diese Fälle, wo Leute geschockt worden sind, da mussten sie runter in Mark II, wurden sie gebracht, und dort bekamen sie dann diese Elektroschocks. Wenn man das aufarbeitet, dass wir für diese Menschen Versuchskanickel waren. Also es waren Tiere im weitesten Sinne, die einfach nur unwert waren. Die einfach, ja, die selber hatten ja die Ansicht, wir waren der Schrott der Gesellschaft. So hatten sie uns auch immer mitgeteilt. Man merkte dann, der Hubertus interessiert sich, will Priester werden. Man hat das dann boykottiert, hat mich für schwachsinnig erklärt. Der ist ein Spinner, der ist ein Doofen und so weiter. Und dann gab es immer mehr Schläge, immer mehr Tabletten und immer mehr Morphium. Das fing mit 5 Kubik an und endete mit 40 Kubik. Wir nannten das damals dann die Elefantenspritzen. Man bekommt heute eine Elefantenspritze. Kennen Sie das? Nee, kenne ich absolut 400 nicht. Milliliter Morphium. Dass ich heute das alles geschafft habe, das wundert mich heute selber. Ne? Ja, da waren Sie ja wirklich stark. Ne? Ja, ich weiß, dass 6 Kinder damals in der Psychiatrie gestorben sind. An der Medikamentenüberdosis und durch die Behandlung einfach, auch durch die Schläge, elendig krepiert waren. Also rückblickend kann ich heute als Priester nur sagen, was damals von den Psychiatern innerhalb der Psychiatrie zu Niedermarsbech geschehen ist, war wie, als ob man Tiere behandelt hat. Die Seele hat schrecklich darunter gelitten. Wir haben gar kein Menschenbild erfahren von diesen Menschen, sondern auch
haben das gar nicht... Wir sind also praktisch deformiert worden von diesen Menschen. Das ist heute die Sachlage von der Behandlung der Psychiater in den Psychiatrien, dass sie ja, dieses Menschenbild so verachtet haben. Ne? La psychiatrie. Levez le voile et vous découvrirez une histoire de torture et de terreur. Incapables de guérir, les psychiatres ont toujours eu recours à la force, à la peur et à l'intimidation pour contrôler ceux qu'ils prétendaient aider. Pour comprendre ce point, retournons au tout début de la psychiatrie. À l'époque, les praticiens étaient en quelque sorte des aides-soignants dans les grands asiles du monde, comme l'hôpital Charité en Allemagne, la Salpêtrière et Bicêtre en France, et l'hôpital royal de Bethléem, appelé aussi Bedlam en Angleterre. Ne pouvant pas aider ceux dont ils avaient la charge, ils les soumettaient à des traitements extrêmes et cruels. Enchaînement, flagellation, confinement dans des cages, des placards ou des stalles. Plus tard, des traitements comme la saignée, la mutilation et la quasi-noyade ont été infligés aux malades, non pour les guérir, mais pour instiller chez eux une peur de la punition. Terror acts powerfully upon the body through the medium of the mind and should be employed in the cure of madness. Cette profession était tenue dans le mépris. Mais rapidement, les employés des asiles allaient essayer d'y remédier, en s'affublant d'un langage appartenant à une profession plus estimée, la médecine. C'est à ce moment que l'Allemagne entre en scène. En effet, c'est en Allemagne que la psychiatrie est née, qu'elle s'est développée et agrandie, et qu'elle commettra des atrocités sans précédent et jusqu'alors inimaginables. Et c'est en Allemagne que les experts en psychiatrie et les rescapés des traitements psychiatriques peuvent raconter le mieux cette histoire. Geschichte der Psychiatrie ist die Geschichte von Akzeptanz und von Ausgrenzung, von Integration und von Ausgrenzung. Immer in diesem Spannungsfeld. Das ist nicht nur in Deutschland, ich denke, das ist weltweit so. Aber in Deutschland haben wir das bis zur größten Grausamkeit durchexerziert. Tout commença en 1808, dans la ville de Halle. Cherchant à trouver un mot scientifique, le professeur allemand Johann Christian Reil inventa le mot psychiatrie, un nom qui fait médical. Er hat versucht, in der Medizin eben zu einem Fach zu machen oder zu einer Disziplin. Und deswegen die Entstehung des Begriffs Psychiatrie aus den beiden Bestandteilen Psyche, also die Seele, griechisch, und Hiatros, der Arzt. Reil hat ja Anfang des 19. Jahrhunderts den Begriff der Psychiatrie sozusagen als Lehre der Geistesverwirrung oder Geisteszerrüttung, wie er es damals genannt hat, aus der Psyche heraus oder genauer genommen aus der Lebenskraft, wie er es bezeichnet hat, heraus beschrieben. Mais loin de calmer l'esprit, les traitements de Reil allaient dans le sens opposé. Ces patients étaient traités comme des animaux qu'on dressait à grand renfort de douleurs et de mesures coercitives, mais pas comme des êtres humains. Durch starke, schmerzhafte Eindrücke erfassen wir die Aufmerksamkeit des Patienten und gewöhnen ihn an bedingungslosen Gehorsam. Das Zitat von Reil spiegelt eigentlich die Grundtendenz der Behandlungsform in der Psychiatrie im 19. Jahrhundert und bis ins 20. Jahrhundert hinein ganz gut wider, weil es darum geht, das Verhalten von Menschen zu beeinflussen. Dabei hat man den Patienten auch Schmerz zugefügt, sie geekelt, ihnen Angst eingejagt, sie einer scharfen Disziplin unterworfen, alles mit dem Ziel, das abweichende Verhalten zum Verschwinden zu bringen. En fait, l'histoire montre que dans les faits, les psychiatres n'ont jamais été des docteurs de l'âme.
Cela fait 150 ans qu'il nie systématiquement l'existence indépendante de l'esprit humain. Cette croyance fut avancée par un autre grand psychiatre allemand, Wilhelm Griesinger. Bei der Rezeption von Griesinger hat sich eine Linie durchgesetzt, nämlich sein Paradigma, Geisteskrankheiten sind Gehirnkrankheiten. Er hat das so scharf formuliert, weil es ihm darum ging, die Psychiatrie auf eine naturwissenschaftliche Grundlage zu stellen. Griesinger émit la théorie selon laquelle ce qu'on pensait être l'âme n'était qu'une simple fonction du cerveau. Et il déclara ceci, comme il l'admit lui-même, sans la moindre preuve physique. Griesinger avait alors une théorie qui justifiait les interventions médicales. À travers ça, il espérait ériger les psychiatres en docteurs en médecine. Voilà pourquoi sa théorie du cerveau est rapidement devenue la norme en matière de mode de pensée psychiatrique et qu'elle a persisté jusqu'à nos jours, toujours sans la moindre preuve. L'entrée dans le courant de pensée général s'est faite en 1879 à Leipzig en Allemagne. Wir sind hier am Institut für Psychologie der Universität Leipzig und wir sind hier im Wilhelm Wundt-Raum. Und Wundt ist eine sehr bedeutende Person innerhalb der Psychologie und diese Bedeutung ist vor allem auf die Gründung des ersten psychologischen Instituts weltweit zurückzuführen. Er hat die Psychologie vertreten als eine ganz neue Wissenschaft. Das Erklärungsmodell war, dass wir nicht weiter irgendwie psychologisch erklären oder dass wir nicht weiter religiös erklären oder dass wir nicht sonst wie spirituell menschliches Erleben und Verhalten erklären, sondern dass es Funktionen sind des Gehirns. Wundt en est venu à la conclusion que l'homme était un animal sans âme, fonctionnant sur le mode excitation-réflexe, et son comportement devait être façonné de manière à entrer dans le moule de la société. On ne peut pas sous-estimer l'influence qu'il a eue. Comme Wundt était le seul professeur à dispenser un enseignement de ce genre, et qu'il enseignait dans un pays qui jouissait à l'époque d'une grande réputation pour ses progrès techniques, son laboratoire a attiré des étudiants du monde entier, et ces derniers retournaient dans leur pays propager ses croyances. Insgesamt 184 Personen unter seiner Leitung promoviert haben und davon waren 60 Ausländer, also die nicht hier aus Deutschland kamen und von diesen 60 waren 18 zum Beispiel aus den Vereinigten Staaten. Und das ist sehr beachtlich für die damalige Zeit, weil es einfach noch nicht so gewöhnlich war, dass man zum Studieren auch tatsächlich irgendwo in diesem Umfang herkam. Ivan Pavlov, qui était venu de Russie à l'université de Leipzig, fut pris d'un intérêt profond pour la nouvelle psychologie allemande. Er hat sogar extra Deutsch gelernt, um das dann auch lesen zu können und hat da einen ähnlichen Ansatz gepflogen, allerdings hauptsächlich an Tierversuchen und wie wir wissen bei den Hunden mit dem Klingelzeichen und der Speichelsekretion. Also dass man Tiere konditionieren kann, sich ganz bestimmte Weise zu verhalten, dann auch bei Affen. Das ist ja auch bekannt. Das Problem ist auch da wiederum bei Pavlov, dass das so ohne weiteres dann oder zu schnell auf den Menschen übertragen wurde. Pavlov effectuait les mêmes expériences cruelles sur les enfants pour voir s'il pouvait les contrôler comme des animaux. Ces expériences ont marqué le début des tentatives de contrôle du comportement humain par des techniques de conditionnement psychologique. Ces mêmes techniques qui allaient plus tard attirer l'intérêt de Lénine et Staline, deux grands symboles d'autorité. Mais à la même époque que Wundt, un autre psychologue anglais, Francis Galton, un cousin de Charles Darwin, inaugura une technique de contrôle social bien plus insidieuse. Combinant les théories évolutionnaires de Darwin avec les méthodes de recherche centrées sur le cerveau de Wundt,
Galton créa une pseudo-science en 1863 qui aura un effet profond et durable sur la doctrine psychiatrique future. L'eugénisme. Selon l'eugénisme, les êtres humains peuvent être élevés comme du bétail pour favoriser l'apparition de caractéristiques désirables et éliminer celles qui ne le sont pas. Nur die wertvollen, die erbgesunden, die kräftigen, die gesunden per se, die sollten sich fortpflanzen können, die anderen sollten von der Fortpflanzung ausgeschlossen werden. Galton ne tenait pas en secret qu'il pensait que la personnalité était contrôlée par les gènes. A man's natural abilities are derived by inheritance, under exactly the same limitations as are the form and physical features of the whole organic world. Mais cette façade pseudo-scientifique cachait en fait un racisme virulent qui justifiait le mauvais traitement des minorités ethniques. Il nourrissait une haine contre l'homme noir. The average intellectual standard of the Negro race is some 2 grades below our own. L'Irlandais. More generally, of a low or coarse organization. Et même les Juifs. The Jews are specialized for a parasitical existence upon other nations. Pourtant, les théories de Galton, qu'il a répandues en Europe et en Amérique durant ses nombreux voyages, revêtaient un intérêt certain pour les psychiatres, car elles correspondaient aux idées qu'il voulait prouver. Parmi ces psychiatres, il y avait un étudiant de Wundt, Emil Kraepelin, que l'on connaît pour ses tentatives nouvelles de classification des maladies mentales. Die Rolle von Emil Kraepelin ist dadurch eine so herausragende, als er eigentlich die Grundlegung der modernen Psychiatrie nicht nur in Deutschland, sondern eigentlich weltweit gelegt hat, indem er zum ersten Mal ein tragfähiges Diagnoseschema entwickelt hat. Indem er aufgrund von klinischer Beobachtung die Patienten in den psychiatrischen Einrichtungen in Gruppen eingeteilt hat. Kraepelin hat ja dann formuliert, das sind letzten Endes auch organisch erklärbare Krankheiten, nur wir kennen sie noch nicht, sie sind noch nicht erklärbar. Mais Kraepelin n'était pas juste un psychiatre biologique, c'était un eugéniste dans l'âme qui allait devenir un mentor pour les psychiatres nazis. Dans sa manière de voir les choses, la maladie mentale n'était pas simplement un mal du cerveau, c'était aussi une maladie héréditaire. Après avoir fondé le premier institut de recherche psychiatrique qu'il dirigeait à Munich, Kraepelin commença à former des étudiants. Es gibt eine unmittelbare Linie von Kraepelin und der von ihm begründeten Deutschen Forschungsanstalt für Psychiatrie hin zur NS-Psychiatrie durch die genealogisch-demografische Abteilung, die ja dann von Ernst Rüdin geleitet worden ist. Und Ernst Rüdin war der wichtigste Ansprechpartner der Nationalsozialisten im Bereich der Psychiatrie, weil er nicht nur in Deutschland, sondern auch international als der führende genetische Psychiater galt. Der Psychiater muss sich mit den Gesunden gegen Erbkranke verbünden. Dem hohen Zuchtziel einer erbgesunden, begabten, hochwertigen Rasse muss der Psychiater dienstbar sein. Auf den Hochschulen ist diese Lehre vertreten worden, ist es gelehrt worden. Es hat eben eine breite, eine breite Aufnahme gefunden, diese Ideologie. Und das hat eben hineingereicht bis Anfang des 20. Jahrhunderts und somit auch in eine Zeit, wo viele, die dann später auch in der Zeit des Nationalsozialismus führende Positionen inne gehabt haben, in dieser Zeit bereits sozialisiert worden sind. Die sind mit dieser Ideologie aufgewachsen. En 1905, Rüdin, avec son beau-frère l'eugéniste allemand Alfred Plotz, a mis sur pied la première organisation soutenant l'eugénisme, ou ce que Plotz a appelé l'hygiène raciale. Plotz avait lui-même de l'expérience. En 1895, il avait écrit « La santé de notre race et la protection du faible », un ouvrage dans lequel il proposait que la reproduction soit contrôlée et qu'on élimine les enfants malades et faibles. Mais l'Allemagne n'était pas le seul pays où la théorie eugénique gagnait en popularité.
En effet, d'autres pays utilisaient déjà l'eugénisme dans la mise en place de mesures particulièrement violentes et inhumaines. Eugenik, die sozusagen als Wissenschaft eben weltweit populär war, in Amerika genauso wie in Europa. Unterschiedliche Sterilisationsgesetzgebungen ja auch bereits in Amerika oder in Skandinavien praktiziert worden sind. Dès 1907 en Amérique, des psychiatres ont réussi à faire passer des lois autorisant la stérilisation des faibles d'esprit. On pouvait suivre des cours d'eugénisme dans certaines des plus grandes universités, comme Harvard, Columbia et Brown. En 1934, des lois sur la stérilisation faisaient partie de la législation de 28 États américains. Au bout du compte, les praticiens de la stérilisation aux États-Unis ont empêché des milliers de mariages, isolé d'office des milliers de personnes dans des colonies et ont stérilisé quelques 64 000 citoyens. En Suède, 60 000 personnes, des femmes principalement, ont été stérilisées entre 1930 et 1976, l'année même où cette loi a été abolie. Sur la liste des pays utilisant l'eugénisme, on trouvait la Tchécoslovaquie, l'Autriche, le Brésil, le Japon, la Suisse, le Canada, le Danemark, la Norvège, la Finlande, la France, l'Union soviétique, la Grande-Bretagne, la Chine et le Pérou. Les lois sur la stérilisation font encore partie de la législation de ces deux derniers pays. Quant à l'Allemagne, les graines de leur propre législation eugénique ont été plantées par un autre psychiatre, comme nous l'apprend Frank Schneider, l'ancien président de l'Association allemande de psychiatrie et de psychothérapie, la plus grande organisation psychiatrique du pays. Es war ein Psychiater, wir haben es gerade gehört, Alfred Erich Hoche, der in seinem 1920 erschienenen Buch zur Freigabe der Vernichtung, wie er nannte, lebensunwerten Lebens, gemeinsam mit dem Juristen Karl Binding den Begriff Ballastexistenzen prägte und einen Katalog angeblich unheilbarer psychischer Krankheiten erstellte, die er Zustände geistigen Todes nannte. 1930 wurde daraus in den nationalsozialistischen Monatsheften die Förderung, Zitat, Tod dem lebensunwerten Leben. Cette pseudo-science qu'était l'eugénisme s'est rapidement répandue en Allemagne. En 1924, dans son livre Mein Kampf, Hitler approuve cette théorie psychiatrique de l'eugénisme en la désignant comme la science qui reconstruirait son pays. Wer körperlich und geistig nicht gesund und würdig ist, darf sein Leid nicht im Körper seines Kindes verewigen. Das Recht der persönlichen Freiheit tritt zurück gegenüber der Pflicht der Erhaltung der Rasse. En Hitler, Ernst Rudin avait enfin trouvé le véhicule lui permettant de réaliser le rêve qu'il caressait depuis si longtemps, comme il l'a lui-même déclaré triomphalement quand Hitler est arrivé au pouvoir. Durch das politische Werk Adolf Hitlers wurde endlich unser mehr als 30-jähriger Traum zur Wirklichkeit, Rassenhygiene in die Tat umsetzen zu können. Ich weiß bloß, dass Rudin sehr erfreut war, dass ihm die Nationalsozialisten dann die Möglichkeit gaben, da richtig durchzugreifen und seine Thesen, seine Ideen auch zu verwirklichen. Das war dann so etwas wie der Rüdinsche Traum. Jetzt können wir richtig zeigen, was wir können, wie wir eine bestimmte Elite fördern und die nicht da reinpassen, eben ausmerzen. 6 mois après la prise de pouvoir, le parti nazi s'est tourné vers Rudin pour faire l'ébauche de la loi de 1933 sur la prévention des descendances génétiquement malades. Il s'agissait d'autoriser la stérilisation obligatoire de tout citoyen qui, dans l'opinion d'une cour génétique, souffrait d'un pseudo-trouble génétique. Mais qui disait cour ne disait pas forcément chance. En effet, les cours ordonnaient la stérilisation dans 88,8% des cas.
einschneidend in Deutschland war dann sicherlich eben das Gesetz zur Verhütung erbkranken Nachwuchses 1933 und 1934 dann in Kraft getreten, was sozusagen auch hier diese Zwangssterilisationen sozusagen aufs Programm stellte. Avec la promulgation de cette loi, les psychiatres ont pu commencer officiellement à stériliser leurs patients en quantité. Dans les 12 années qui suivirent, 400 000 citoyens allemands allaient être stérilisés. Das begann mit der zwangsweisen Unterbringung in psychiatrischen Anstalt zur Überprüfung des Krankheitsbildes und endete tatsächlich auch mit Gewaltanwendung bei widerständigen Patienten, die ins Krankenhaus gebracht wurden und mit Gewalt auf den Operationstisch gelegt wurden. Die Zwangssterilisation, die wurde grundsätzlich ohne das Einverständnis des psychisch Kranken gemacht. Man hat ihnen nur gesagt, dass eine kleine Operation gemacht würde, hat sie aber nicht gefragt, ob sie das wollen und auch ihnen nicht gesagt, was gemacht wurde. Mais les psychiatres ont ensuite donné une autre dimension au mouvement eugénique. De la stérilisation, on est passé au meurtre. Et les premières cibles furent les enfants. L'extermination des enfants internés s'est déroulée en secret dans les asiles d'Allemagne. On se rappellera de Hermann Pfannmüller, un psychiatre de l'hôpital Elfingar, à côté de Munich, qui a laissé mourir de faim des centaines d'enfants. Un programme gouvernemental clandestin établit un réseau de 30 centres d'extermination où les enfants, des victimes innocentes, allaient être tués avec des injections de morphine et des gaz à base de cyanure et d'autres substances chimiques utilisées pour la guerre. Also die Kinderfachabteilung in Brandenburg-Görden unter Leitung des Kinderpsychiaters Hans Heinze hatte eine ganz hervorgehobene Stellung innerhalb des Euthanasieprogramms, weil es zum einen sogenannte Reichsschulstation war. Das heißt, Ärzte, die für andere Kinderfachabteilungen vorgesehen waren, bekamen dort eine Kurzausbildung. Zum anderen war Brandenburg-Görden Sitz einer der beiden Forschungsabteilungen des Euthanasieapparates. Und insofern war es nicht nur Kinderfachabteilung, sondern auch Forschungsabteilung. In Wien und auch bei uns in Innsbruck erst vergangenes Monat ist zutage gekommen, dass Kinder in psychischen Anstalten eben zu Versuchszwecken hergenommen wurden. In Wien zum Beispiel zum Testen, wie die Malaria sich auswirkt. 10-jährige Kinder, ist durch die Medien gegangen. Und in Innsbruck eben wurden auch die Kinder ruhig gestellt, zum Beispiel mit Elektroschocks und eben verschiedene andere Sachen. Après avoir tué ces enfants, les employés de ces centres enlevaient souvent leur cerveau et les envoyaient à des psychiatres qui voulaient les utiliser pour faire des recherches. Mais les psychiatres allemands n'avaient pas encore fini. Deswegen drängten die Psychiater im Umfeld Hitlers darauf, dass die Euthanasie ausgeweitet wurde auf Erwachsene, und zwar auf Erwachsene in Heil- und Pflegeanstalten. Die Rolle der Ärzte war eine ganz überragende in diesem Programm. Sous l'impulsion des psychiatres, Hitler publia un décret secret qui autorisait l'euthanasie psychiatrique, ou mort miséricordieuse, pour les faibles d'esprit de tout âge. Grundlage für das Euthanasieprogramm war der sogenannte Gnadentoderlass Adolf Hitlers, der ja datiert ist auf den 1. September 1939. Kein Datum von ungefähr, es ist der offizielle Beginn des Zweiten Weltkrieges. Auch mit der Idee vielleicht im Hintergrund nicht nur den Krieg nach außen, sondern auch den Krieg innerhalb des deutschen Volkskörpers, ja, gegen die Schwachen innerhalb des deutschen Volkskörpers führen zu können. Pour faire respecter ce décret, les psychiatres ont mis en place une machine d'extermination top secrète, appelée Action T4, du 4 Tiergartenstrasse, la rue où se situaient les bureaux centraux du programme à Berlin. Die Aktion T4 ist ein Kürzel, hinter dem sich die Ermordung von etwa 70.000 Psychiatriepatientinnen und Patienten aus den Heil- und Pflegeanstalten des Deutschen Reiches verbirgt. Sie fand statt zwischen 1940 und 1941. Sie war die logische Verlängerung und Fortsetzung der Kindereuthanasie. Sous Werner Heide,
un capitaine de l'unité tête de mort de la SS et un psychiatre de la Gestapo, les psychiatres du T4 ont été grassement payés pour décider de la vie et de la mort des patients. Un signe moins en bleu pour vie et une croix rouge pour mort, en se fondant uniquement sur des formulaires remplis par les patients et envoyés par les hôpitaux psychiatriques du pays. Es waren Psychiater, die sozusagen auch aufgrund der Angaben auf den Meldebögen entschieden haben, welche Personen denn jetzt tatsächlich der Euthanasieaktion zugeführt werden sollen und welche nicht. Nicht davon gesprochen, dass sie in den wenigsten Fällen diese Personen selbst gesehen haben, sondern wirklich alleine aufgrund dieser Angaben auf den Meldebögen entschieden haben, wer jetzt der Aktion zugeführt werden sollte und wer nicht. 50 ausgewählte Gutachter, darunter damals namhafte Psychiater, werteten die von den Psychiatern der Kliniken außen zurückgeschickten Meldebögen aus, selektierten und entschieden über Leben und Tod. Unter diesen Gutachtern waren auch Werner Villinger, Friedrich Mautz und Friedrich Panser. In der Nachkriegszeit 3 Präsidenten unserer Fachgesellschaft in der Nachkriegszeit. Pour faciliter le massacre, 6 établissements psychiatriques ont été convertis en centres d'extermination. C'est là que se rendaient les victimes venant des hôpitaux psychiatriques du pays. Pour éviter qu'ils soient vus, ceux qui allaient mourir étaient emmenés en catimini de leur asile tôt le matin, pour profiter de l'obscurité. Mit grauen Bussen, dem bildhaften Symbol für das Töten, wurden die Patienten und Patientinnen aus den Heil- und Pflegeanstalten abgeholt und in 6 psychiatrische Anstalten gebracht, in denen Gaskammern eingerichtet worden waren. Heilanstalten wurden zu Vernichtungsanstalten. Aus Heilung wurde Vernichtung und Psychiater überwachten den Abtransport und die Ermordung der ihnen anvertrauten Patienten. Hadamar ist vielleicht eine der bekanntesten. Dort wurde zum ersten Mal erprobt, wie unter Einsatz von Giftspritzen als Medikamente, getarnte Giftspritzen, in kleinerer Zahl zunächst und dann auch in größerer Zahl getötet wurde. Also Schloss Hartheim war eine der 6 Euthanasieanstalten des Deutschen Reiches. Im Zeitraum zwischen 1940 und 1944 sind hier 30.000 Menschen ermordet worden. Es war auch hier in Schloss Hartheim quasi ein alltäglicher Betrieb, wenn man das so sagen kann, wo auch gemeinsam die Mahlzeiten eingenommen worden sind, wo sozusagen dieser Arbeitsrhythmus, dieser Tagesrhythmus vorgegeben war. Und all diese Personen haben hier ihren Beitrag geliefert, um das überhaupt durchführen zu können. Pour les psychiatres, le meurtre était une activité lucrative. Un hôpital pouvait tuer un patient et continuer de facturer les familles grâce à des certificats de décès post-datés. Une autre source de revenus pour les psychiatres, c'était l'or extrait des dents des cadavres. La dépravation a atteint un tel niveau qu'au centre d'extermination d'Adamar, ils ont fêté l'incinération du 10 000e patient. Au total, 70 273 personnes jugées indignes de vie ont été massacrées dans des établissements comme Hadamar, Hartheim et Brandebourg. Ce ne fut qu'en août 1941 que l'indignation publique força le gouvernement nazi à mettre fin au programme T4. Théoriquement, le meurtre était encore illégal après tout. Mais ce qui n'est pas très connu, c'est qu'en dépit de l'ordre d'Hitler d'arrêter le programme, les psychiatres ont continué de donner libre cours à leur folie meurtrière et ont tué de leur propre initiative et secrètement 230 000 patients de plus. Stopp der Aktion T4 bedeutet aber nicht auch den Stopp der Ermordungen, der Tötungen an Menschen mit psychischer Erkrankung oder körperlich-geistig behinderten Personen. Diese wurden sehr wohl fortgesetzt, allerdings eben nicht mehr in diesen Euthanasiestätten, die eingerichtet worden waren, sondern dezentral in den Heil- und Pflegeanstalten selbst, wo dann die dort diensthabenden und leitenden Psychiater führende Rolle eingenommen haben, was die weitere Tötung und Mordung dieser Personen angegangen ist. Et il se peut que le bilan des malades mentaux qui ont été tués soit bien plus lourd. En effet, avant, durant et après l'époque nazie, les psychiatres ont régulièrement privé leurs patients de nourriture pour qu'ils meurent tranquillement et sans soulever de soupçons. So sind schon während des Ersten Weltkriegs allein in Berlin über die Hälfte der Insassen der psychiatrischen Anstalten
verhungert. Schlichtweg verhungert, das weiß man gar nicht. Das ist alles der Nazizeit vorausgegangen. Pourtant, le massacre de ceux que la psychiatrie considérait comme inférieurs ne faisait que commencer. Quand Hitler a décidé de continuer l'extermination dans les camps de concentration, en ciblant les malades, les gens du troisième âge et ceux considérés comme inaptes au travail, il s'est tourné vers les plus grands psychiatres du pays. Et il a fait de même pour l'extermination des Juifs. Viele Personen, die später auch im Zuge der Aktion Reinhardt, das heißt bei der Vernichtung der europäischen Juden im Generalgouvernement tätig waren, bereits hier in Hartheim in der Euthanasieanstalt tätig waren. Das heißt, hier gibt es eine ganz direkte Verbindung sozusagen zwischen dem Euthanasieprogramm und dem Holocaust. Also alles Personen, die hier in Hartheim führende Positionen inne gehabt haben, sie haben später auch leitende Positionen in den Vernichtungslagern wie Sobibor oder Treblinka inne gehabt. Ich denke mir, diese Verbindung aufzuzeigen, ist eine wichtige und eine ganz dringliche. Sozusagen diesen Personaltransfer, den es hier gegeben hat, aber auch diesen Technologietransfer, also dieses Know-how, was man sich in den Euthanasieanstalten bereits zu eigen gemacht hat, durch die Massentötung von Menschen, das wiederum dann Eingang gefunden hat, eben im Zuge der Vernichtungslager, im Zuge der Aktion Reinhardt. Die Durchkämmung der KZs fand nach genau denselben Gesichtspunkten anhand derselben Meldebögen statt wie die der Irrenhäuser. Die Psychiatrie hat eine ganz entscheidende Rolle beim Holocaust gespielt, weil sie nämlich den Damm gebrochen hat, der gegen die Tötung unschuldiger Menschen da bestand. Le bilan est écœurant. Entre 11 et 17 millions de gens ont perdu la vie au cours de l'Holocauste parce qu'ils avaient été jugés eugéniquement inférieurs et destinés à mourir. Et ce sont les psychiatres qui ont conçu toute la machine. Mais ce n'est pas tout. 3 ans après la Seconde Guerre mondiale, les hôpitaux psychiatriques continuaient encore de faire mourir de faim les patients. En fait, le taux de mortalité dans les hôpitaux après la guerre est monté en flèche. Un psychiatre estime qu'il y a eu 20 000 morts en tout. Certains défendent les psychiatres, en disant qu'à l'époque, le régime nazi les forçait à participer à ces programmes, qu'ils ne pouvaient pas refuser sous peine d'être incarcérés ou même tués. Mais les preuves montrent que les quelques psychiatres qui ont refusé de participer n'ont jamais été punis. Ich weiß von der Klinik in Lemgo, ärztlicher Direktor war Nazi, war Mitglied der Partei. Er ist wie einige andere auch aber jemand gewesen, der gesagt hat, aus meiner Klinik kommt keiner weg. Der hat keinen abgeliefert, dem ist übrigens nie was passiert, was auch wieder mal zeigt, man konnte sich weigern, ohne dass das große Nachteile hatte. D'autres affirment que le programme d'euthanasie n'était l'œuvre que de quelques psychiatres véreux. Mais le fait est que le programme a été élaboré et institué avec la pleine coopération et le soutien des plus grands psychiatres d'Allemagne. Meines Erachtens kann man nicht sagen, es gibt nur einzelne schwarze Schafe innerhalb der Psychiatrie, die den Nationalsozialisten zugearbeitet haben, sondern es ist ein Problem des gesamten Berufsstandes. Military Tribunal 1 has found and adjudged you guilty. Il ne fait aucun doute que la psychiatrie porte la responsabilité pour les campagnes d'extermination du Troisième Reich. Au procès de Nuremberg qui ont suivi, tous les experts étaient d'accord pour dire que les programmes d'extermination à grande échelle n'auraient jamais eu cours si la psychiatrie ne les avait pas conçus, organisés et dirigés. The methods used and personnel trained in the killing centers for the chronically sick became the nucleus of the much larger centers in the East, where the plan was to kill Jews and Poles and to cut down the Russian population by 30 million. En fait, Alexander a aussi écrit qu'en Bavière, 2 ans avant l'arrivée d'Hitler au pouvoir, des psychiatres parlaient déjà de stérilisation et d'euthanasie sur les malades chroniques. Mais Alexander
un partisan ardent de l'eugénisme, était inquiet pour la réputation de la psychiatrie. Donc, au lieu de demander des comptes à ses homologues allemands pour leurs crimes, il limita les dégâts. Seuls quelques psychiatres ont été traduits en justice ou reconnus coupables d'un crime quelconque. Man hätte die deutschen Psychiater schon zur Rechenschaft ziehen müssen und man hätte nach dem Krieg vor allem das bekannt machen müssen, was da geschehen ist. Das ist ja unterdrückt worden. Kein Wort, keine Entschuldigung, keine Mahnung. Und bis auf wenige Einzelne beteiligte sich damals offensichtlich die große Mehrheit der deutschen Psychiater und Mitglieder unserer Fachgesellschaft in Forschung, Wissenschaft und Praxis, an der Planung, Durchführung und wissenschaftlichen Legitimierung von Selektion, Sterilisation und Tötung. Les juges du procès de Nuremberg ont déclaré que les pratiques eugéniques du parti nazi constituaient un crime contre l'humanité. If there is such a thing as a crime against humanity, here we have it repeated 1,000,000 times over. C'était là un verdict sans conséquence, vu que la plupart des psychiatres, qui étaient toujours partisans de l'eugénisme, sont retournés chez eux et ont continué comme avant l'accession des nazis au pouvoir. Ils ont même retrouvé des situations bien payées et respectées. Viele psychiatrische Ärzte haben einfach ihre Karrieren mitunter vielleicht mit einer kurzen Unterbrechung, nichts aber trotzdem einfach fortsetzen können. Und das ist sozusagen auch ein Punkt, dass es hier Kontinuitäten gibt, die sich wirklich über die Zeit des Nationalsozialismus auch bis in die 50er, 60er, 70er, bis in die Gegenwart hineinzeichnen und verfolgen lassen. L'un de ces psychiatres avait particulièrement les mains sales. Unfassbar ist heute die Geschichte des bereits erwähnten Professors Werner Heide. Er war der medizinische Leiter der T4-Aktion. Nach dem Krieg wurde er per Haftbefehl gesucht und machte unter dem Namen Dr. med. Fritz Savade von 1950 bis 1959 dennoch eine zweite Karriere als Gerichtsgutachter in Schleswig-Holstein. Er wurde von Ärzten und Juristen gedeckt, die über seine wahre Identität informiert waren, und viele andere, denen seine Doppelidentität ebenso bekannt war, unternahmen nichts. Ce n'est qu'en 1959 que le passé de Heide a fait scandale au niveau national. Après avoir été accusé de crimes de guerre, il s'est suicidé en 1964 avant l'ouverture de son procès. Mais il y en a eu d'autres qui n'ont jamais été pris. Un des psychiatres du T4, Friedrich Mauss, ne fut jamais confronté à ses responsabilités devant le tribunal. Pire, il fut élu président de l'Association allemande de psychiatrie et de neurologie de 1957 à 1958. Un autre psychiatre du T4, Friedrich Panzer, qui a déclaré que l'extermination des malades incurables provoquait la joie exubérante de ses collègues, fut disculpé de toutes les charges déposées contre lui en 1948 et dirigea l'association de psychiatrie de 1965 à 1966. Werner Willinger, lui aussi un des psychiatres du T4, fut professeur en psychiatrie à l'université de Marbourg de 1946 à 1956 et a même participé en tant qu'invité d'honneur à la conférence de la Maison-Blanche sur les enfants et les jeunes à Washington en 1950. Quant à Ernst Rudin, il ne fut jamais puni. Il décéda à Munich à l'âge de 78 ans sans jamais avoir été arrêté. Entre-temps, certains psychiatres ont continué d'exercer en Allemagne, alors que d'autres ont émigré dans d'autres pays pour répandre les nombreuses idéologies de la psychiatrie allemande parmi les nouvelles générations. Dans les années suivantes, les psychiatres en Allemagne ont gardé sous silence leurs responsabilités dans les campagnes d'extermination du Troisième Reich, jusqu'au moment où des montagnes de preuves accablantes ont forcé leurs dirigeants à présenter ces excuses pour ce qui était à présent évident aux yeux de tous. Psychiater haben in der Zeit des Nationalsozialismus Menschen verachtet, die ihnen anvertrauten Patientinnen und Patienten in ihrem Vertrauen getäuscht und belogen, die Angehörigen hingehalten, Patienten zwangssterilisieren und töten lassen und auch selber getötet. Unabhängig von den Forschungsergebnissen, die wir in den nächsten Jahren erwarten, habe ich spät genug bei allen Opfern und Angehörigen um Entschuldigung zu bitten für das erlittene Unrecht und das Leid, das ihnen von deutschen Verbänden und ihren Psychiatern zugefügt wurde.
Aujourd'hui, l'influence de la psychiatrie se fait sentir partout. Au sein des écoles, du système juridique, des médias et même au sein des gouvernements. Mais la psychiatrie a-t-elle appris la leçon? Ou plutôt, les psychiatres d'aujourd'hui infligent-ils toujours des traitements nocifs à leurs malheureuses victimes? Se pourrait-il que ce soit encore le même loup déguisé en brebis? Sicherlich hat die Nachkriegspsychiatrie in Deutschland erhebliche Einflüsse, schreckliche Einflüsse aus der Nazi-Psychiatrie übernommen. Sehr viele Professoren und Psychiater in eigenen Praxen haben auch während der Nazizeit gearbeitet und haben das auch dann an die damalige nachfolgende Generation weitergegeben. Ich sehe auch eine Parallele zwischen der heutigen Psychiatrie und der Nazizeit. Es sind nur, die Methoden sind heute verfeinert. C'est d'autant plus vrai dans les hôpitaux psychiatriques d'aujourd'hui, dans lesquels ceux dont le comportement est considéré comme indésirable ne sont pas soignés, mais opprimés. Die Psychiatrie wird in Deutschland wie auch ganz schwerpunktmäßig jetzt auch in Österreich dazu eingesetzt, Menschen zu brechen. Es geht hier nicht mehr um Strafe oder um Bestrafung, sondern hier geht es einfach darum, den Willen der betreffenden Menschen zu brechen. Die Leute, die dann mit psychischen Problemen ins Haftkrankenhaus kommen, nicht einmal die normalen Rechte eines Kriminellen haben, sondern die sind eigentlich entrechtet. Sie können natürlich letzten Endes nicht verhindern, wenn sie mal in die Mühlen der Psychiatrie geraten sind, dass sie dann da eben bekannt sind. Ja, da kommen sie nur ganz schwer wieder raus. Der schlechte Ruf, den die Psychiatrie hat, der ist meines Erachtens auch berechtigt. Sobald man eine psychiatrische Station betritt, als Patient, verliert man oftmals auch die Grundrechte des menschlichen Daseins, der Eigenbestimmung. Ja, ich bin Mutter von 4 Kindern, werde ab Donnerstag hier festgehalten. Meine Tochter ist am 8. März 5 geworden. Einmal steht Polizei vor meiner Tür und Jugendamt, um meine Kinder zu nehmen. Ja. Nous sommes à Aar, l'hôpital psychiatrique tristement célèbre à côté de Munich, où le psychiatre Hermann Pfannmüller a brutalement tué des enfants dont il avait la charge durant la période nazie. Sie sagen, ich muss 6 Wochen in der Psychiatrie bleiben. Im Haar gesperrt. Ich wurde 3 Tage wirklich auch nicht zur Toilette dürfte ich gehen. Aujourd'hui, c'est toujours le même asile. Et les cruautés qui y sont commises sont les mêmes. Am schlimmsten in der Psychiatrie ist, dass die Menschen sehr schlecht behandelt werden, dass die Menschen einfach als Tiere gesehen werden, dass sie nur Gehorsam einfach zu folgen haben und mit mir wird auch sehr schlimm umgegangen, obwohl sie merken, dass ich sogar völlig gesund bin. Aar, c'est un exemple typique d'un établissement psychiatrique moderne. Et personne n'est à l'abri d'une incarcération d'office. Même pas un grand journaliste sportif accusé d'avoir un penchant pour la bouteille. Ich habe am ersten Tag so oft und so nachdrücklich ich konnte gesagt, ich will nicht nach Haar, ich möchte mich nicht umbringen, ich möchte nach Hause. Warum macht ihr das mit mir? Mir wurde als Stanzenantwort gegeben, Sie sind betrunken, Sie wollen sich umbringen. Und wenn ich sagte, ich will mich nicht umbringen, dann sagte man, nichts. Nichts. Dans les hôpitaux comme Aar, on ne croit pas les internés et ils n'ont aucun droit. Dans le passé, ceux qui ne se conformaient pas aux normes sociétaires de l'époque se faisaient fouetter, enchaîner et séquestrer dans des cages. Eh bien aujourd'hui, on utilise une camisole chimique sur les non-conformistes. Ich bekam 12 Tabletten am Tag. Es wird gesagt, 8 ist schon sehr stark. Diese 12 Tabletten haben bewirkt, dass ich tagelang über die Station getaumelt bin. Ich bin von einer Wand zur anderen gefallen. Und dann habe ich über die
über diese Droge nachgedacht. Warum geben die mir das? Es half mir nicht. Es half mir überhaupt nicht in meiner Befindlichkeit. Ich wurde nicht nüchterner, sondern ich blieb eigentlich wattiert, obwohl ich keinen Alkohol mehr hatte. Et si l'on cherche du réconfort et du soutien, ce n'est pas là qu'il faut aller. Dann kommen die Herren in Weiß. Also es war eine Dame und 3 Herren. Die haben sich titulieren lassen als Frau Doktor, Herr Doktor. Sie konnten mich und die anderen nicht anschauen. Sie gingen an mir vorbei wie große Sportstars, die an einer Meute Journalisten vorbeigehen. Sie wollten nicht wissen, was denn mit mir los sei, ob ich denn einen Kummer hätte. Ich habe an nichts mehr geglaubt. Ich hatte, in Haar habe ich peu à peu Ziele verloren. Ich bestand immer aus Zielen. Ich habe immer gesagt, das nächste Buch, das nächste Projekt, in Haar drohte ich alles zu vergessen. Comme beaucoup de personnes qui ont été internées de nos jours, Detlef est sorti de Haar non seulement en pire état, mais aussi profondément traumatisé. Und ich war nach Haar erschrocken darüber, wie zerbrochen ich war. Und das war das nachhaltigste Gefühl. Ich war vor der Zeit wahrscheinlich der meistprämierte deutsche Sportjournalist. Ich war sehr erfolgreich gewesen. Nach meiner Zeit in Haar wollte mich niemand mehr kennen. Es gab dann, das wurde mir kolportiert, bei einer großen deutschen Illustrierten eine Konferenz, eine wichtige Konferenz montags. Da sollte das Schicksal des besten deutschen Torhüters beschrieben werden. Ein Teilnehmer sagt, das könnte doch der Vetten machen. Was ich wirklich hätte machen können, ich kannte diesen Torwart sehr, sehr gut. Die Chefredakteurin blickt auf und sagt, der Vetten, der war doch in Haar, der ist doch tot oder unter der Brücke oder verrückt ist er auf jeden Fall. Ich war weder tot noch unter der Brücke und verrückt schien ich mir auch nicht zu sein zu der Zeit. Aber ich war durch. Wenn über mich geredet wurde, dann war ich der Idiot. Der Idiot, der es nicht geschafft hat. Haar, c'est un rappel constant. Un hôpital psychiatrique est loin d'être un endroit où l'on soigne. C'est toujours la pire des prisons, dans laquelle on peut être incarcéré d'office sans même avoir été accusé d'un délit. Chaque année, plus de 750 000 personnes dans le monde sont internées d'office dans un établissement psychiatrique et dépouillées de leurs droits. Cela fait en moyenne 1 toutes les 40 secondes. Et une fois qu'elles sont internées, les droits de l'homme sont régulièrement bafoués, avec en tête de liste la prise forcée de psychotropes très puissants. Die Menschen glauben, sie wären, wenn sie sich in Psychiatrie begeben, glauben manche, sie wären eben in besten Händen. Sie verlassen sich blind auf diese Personen, wo sich Ärzte nennen in der Psychiatrie. Einmal, die Psychiater haben keine andere Idee, mit diesem Leiden des Menschen umzugehen. Und zum Zweiten gibt es gerade in Europa und in Amerika diese übermächtige Pharmaindustrie, die die bunten Pillen, die sie nun mal herstellt, für sehr viel Geld auch gewinnbringend an die Leute bringen will. Aujourd'hui, il existe une entente solide entre l'industrie pharmaceutique et les psychiatres, dont les moyens d'existence dépendent principalement des psychotropes, ce qui crée évidemment un grave conflit d'intérêts.
Wenn man als Patient erstmal begreift, dass natürlich der Arzt abhängig ist von der Pharmaindustrie und die Pharmaindustrie natürlich in erster Linie Geld scheffeln möchte und dass letzten Endes der Arzt davon lebt, dass du krank bist, dann ist natürlich schon klar, dass man sich seine Gedanken darüber machen sollte, ob man denn tatsächlich krank ist. Wenn man aber gesehen hat, dass die Industrie dauernd versucht, die Zahl der angeblich Kranken zu erhöhen, damit sie möglichst hohe Umsätze macht, und wenn sie die Medizin da mit Hilfe ihrer eigenen Jünger da missbraucht, das beeindruckt einen doch schon sehr und macht Angst und Ärger. Das ist so interessant, weil es ein Riesenbereich ist, eine der größten Gelddruckmaschinen, die Deutschland überhaupt zu bieten hat. Hier werden Milliarden und Abermilliarden jeden Tag bewegt. Und das ist natürlich ein ganz großer Bereich, wo die Korruption einen Nährboden findet, wie man sich gar nicht vorstellen kann. Ja, man muss ja sagen, es steht ja leider nicht das Befinden des Patienten im Vordergrund der Überlegungen. Das sagt ja eigentlich alles nicht. Prenons par exemple Barbara, une styliste de renom qui voulait simplement recevoir de l'aide par rapport à certains problèmes. Eh bien, ce n'est pas de l'aide qu'elle a reçue. Und in der Psychiatrie ist es dann so, da kommst du dann dahin, ganz furchtbar in die geschlossene, kriegst gleich die Hammertabletten, wirst als Alkoholiker diagnostiziert und es ist eigentlich von der ersten Minute an die größte Demütigung, die einem Menschen passieren kann. Also wenn ich mir überlege, wie viel verschiedene Psychopharmaka ich genommen habe, weiß ich das wirklich nicht mehr, weil es waren Massen und ich habe die schlimmsten Zustände hervorgerufen durch diese Tabletten erlebt. Also Panikattacken, Schweißausbrüche, total bescheuerte Handlungen, dass ich gar nicht mehr selbst gesteuert war, sondern ich wurde echt fremdgesteuert durch diese Tabletten. Also das Allerschlimmste, was ich genommen habe, das war Zoloft. Und das hat mich also total ferngesteuert. Da war ich immer ganz dicht, da bin ich auf die Straße gelaufen, habe irgendwelche Leute gesucht und vollkommen durchgeknallt. Richtig schön durchgeknallt. Und wenn ich dann sauer war und mich gewehrt habe auf Teufel komm raus, dann haben die mich da sogar fixiert. Und fixieren ist die größte Demütigung aller Zeiten. Das gibt es nicht. Das ist was Schlimmes, das ist Folter. Das ist Folter hoch. Und dann hat er dann immer noch da hinter der Scheibe gestanden und gesagt, so, jetzt mal richtig. Jetzt zeigen Sie uns doch mal, was Sache ist und so. Es war so brutal. Und wenn du das jemandem erzählst, am Arzt, dann glaubt er das natürlich nicht, weil der Pfleger ihm vorher gesagt hat, die hat total gesponnen und die ist durchgedreht und deshalb musste ich sie fixieren. Dass der mich aber nur quälen wollte. So ein kleiner Racheakt, ne? Also mir wurden bestimmt von der Psychiatrie 6 verschiedene Psychosen eingeredet. Aber es kommt bei der Psychiatrie nie eine richtige Diagnose dabei raus. Und das Schlimmste ist auch, dass die Psychologen dann ja auch so furchtbar sind, dass sie das alles so hinbiegen, auch rein rhetorisch, dass man immer Opfer ist, dass man also immer, das sind immer die Großen, egal was sie tun, was sie sagen, dem hat man zuzuhören, dem hat man zuzustimmen und die Medikamente muss man einnehmen. Und wenn man dann versucht, selber irgendwas dazu klarzustellen und sagen, ich möchte das aber nicht, es ist doch eine falsche Diagnose, oder dann ist man gleich sagt, komm, keine Ahnung und gleich eine Tablette mehr. Ich habe nur Ängste da gehabt. Ich habe Ängste gehabt. Ich habe nur noch gebetet, dass irgendwie jemand, bitte der liebe Gott, kommt und mir hilft. Si Frank Schneider avait été vraiment honnête envers ses collègues, il se serait peut-être excusé pour les quantités de psychotropes que les psychiatres ont prescrits ces 30 dernières années. Car non seulement les drogues psychiatriques sont régulièrement utilisées dans les établissements pour contrôler les patients, mais ce sont ces mêmes drogues qui sont prescrites au grand public partout dans le monde. Et elles représentent aujourd'hui une industrie de 84 milliards de dollars. Et ce que les psychiatres ne vous diront pas, c'est que certaines d'entre elles ne sont pas plus efficaces qu'un morceau de sucre, et qu'elles ont toutes de nombreux effets secondaires potentiellement dévastateurs. Eine Wirkung hat Psychopharmaka,
aber nicht in Richtung Heilung, sondern in Richtung Zerstörung von Persönlichkeit, in Richtung von Störung der normalen Abläufe im gesamten Organismus. Man kann mit Psychopharmaka die Leute ruhig stellen und das sieht dann aus wie eine Art Genesung oder eine Verbesserung. Aber das ist nicht das Wahre. Die Ursache wird nie behandelt, es werden eigentlich nur Symptome unterdrückt und das hat dann zusätzlich noch erhebliche Nebenwirkungen und zieht weitere Folgen nach sich, nachteilige Folgen, Krankheiten für diese Personen. Psychopharmaka können sich schädlich auf die Hirntätigkeit auswirken, indem man die Außenstehenden feststellen, dass die Patienten verlangsamt sind oder anders werden im Laufe der Zeit. Die sind von ihren Gefühlen abgeschnitten. Und die können gar nicht mehr wissen, was gut und nicht weniger gut oder gut und böse ist. Sie können es nicht mehr unterscheiden. Einzelne Medikamente können zum Beispiel dramatische Gewichtszunahmen machen. Andere können starke Unruhezustände, Schlafstörungen, Nervosität einfach befördern, bis dahin, dass sie sogar zu einer erhöhten Suizidrate einfach führen können. Wenn man diesen Personenkreis dann noch mit Psychopharmaka belastet, ist natürlich die Katastrophe vorprogrammiert. Claudia est une autre victime de art. Un exemple parfait montrant comment la santé d'une personne en excellente condition physique peut être détruite par la médication psychiatrique suite à un petit abus de café. Ich hatte eines Morgens 7 Tassen Kaffee getrunken, ohne Zucker, ohne Milch. Ich hatte nichts gegessen den Tag und mir wurde dann sehr schlecht. Ich hatte nie mit dem Kreislauf zu tun, meiner Kindheit nicht, bin nie umgekippt und nahm das dann sehr ernst. Und rief den Notarzt und landete dann, um es kurz zu machen, nicht wie erwartet in einem normalen Krankenhaus, sondern in einer Psychiatrie. Ich wachte dann den nächsten Tag auf und dann, als ich auch fertig war, fragte man mich eben, ob ich jetzt wieder nach Hause gehen möchte, ob es mir wieder gut geht. Und ich sagte ja und daraufhin bestellten die einen Richter und verknackten mich. Am nächsten Tag, nach diesem richterlichen Beschluss, bekam ich das erste Mal Psychopharmaka verpasst. Ich habe selber Psychopharmaka-Nebenwirkungen gespürt, zum Beispiel eben so ein Zungenschlundkrampf. Damit wäre ich eben normal nie konfrontiert worden, wenn ich nicht Psychopharmaka hätte nehmen müssen. Und dabei streckt man die Zunge so raus, man sieht aus wie eine behinderte Person, geistig behinderte Person, aber man ist völlig klar bei Bewusstsein und das ist ein ganz fürchterlich quälender Zustand für einen selber. Man weiß auch gar nicht, ob der je zu Ende ist und es war in meinem Leben noch nie, dass ich sowas hatte und ich rief meine Mutter an, Mutter, ich kann nicht mehr sprechen. Ich kann nicht mehr normal laufen, ich kann nicht mehr sitzen und ich konnte nichts mehr tun. Ich konnte nicht mehr sitzen, nicht mehr stehen, nicht mehr schlafen, nicht mehr liegen. Also, und der Speichel lief mir aus dem Mund. Das war ein ganz fürchterlicher Zustand. Und dieses Leponex führte dazu, dass ich innerhalb von sage und schreibe 3 Wochen, 14 Tagen, 3 Wochen 10 Kilo zugenommen hatte, völlig phlegmatisch wurde. Ich fühlte mich wie Lehm, ganz komisch körperlich mich gefühlt hatte und dann mit Übergewicht zu kämpfen hatte, auf einmal ganz schnell und dann war ich auch nicht mehr ich selber. Also bei mir wurden mindestens 8 verschiedene Diagnosen festgestellt. Also ich hatte, es fing an von paranoid-halluzinatorischem Syndrom, eine Borderline-Störung, Persönlichkeitsstörung, Antriebsstörung, Psychose, Depression, bipolar und paranoide Schizophrenie. Also ich habe sehr wenig nur mit dem Arzt geredet. Ich hatte mal gezielte Fragen, aber ja, die mir auch nicht immer beantwortet werden konnten. Zum Beispiel wurde mir einmal beantwortet die Frage, warum man denn diese Diagnose da hinschreibt, ja, wenn ich doch gar nicht diese Symptome habe. Und da sagte der Arzt mir wirklich, ich schwöre,
damit er das bei der Krankenkasse so abrechnen kann. Man sagte immer diesen Spruch, in Haar ticken die Uhren anders. Ja, das heißt, eine Woche ist gar nichts. Du redest einmal 5 Minuten über deine Befindlichkeiten mit dem Psychiater und dann bis zur nächsten Woche. Ich sehe auch keinen Willen, irgendwie jemanden zu heilen oder heilen zu wollen. Davon spricht sowieso keiner. Wenn ich nach Heilung gefragt habe, da ist immer alles hoch aufgeschreckt und man befürchtet dann irgendwie, derjenige würde möglicherweise seine Medikamente nicht mehr nehmen wollen. Ich glaube mittlerweile, es kann jedem passieren, dass er in solche Situationen gerät, auch in so ein, ich sag mal, in dieses Psychiatriesystem irgendwie reinrutscht oder ja, damit auf einmal konfrontiert ist. Ich glaube nicht, dass da irgendjemand sich davon ausgenommen ist. Niemand. Ich glaube, niemand ist davon ausgenommen. Après avoir été internée et faussement étiquetée malade mentale, Claudia donna naissance à 2 magnifiques bébés. Mais on l'a forcée à les abandonner. Et aujourd'hui, souffrant des séquelles des effets secondaires des psychotropes, elle lutte pour rester en vie. Donc, avec tout ce que nous avons vu, comment se fait-il que l'utilisation de ces drogues soit approuvée? Écoutons un membre très respecté d'un comité d'experts scientifiques qui nous a tout expliqué. À cause de la pression politique, après l'interview, il nous a demandé de flouter sa tête et de masquer sa voix. Na, die Tatsache, dass Arzneimittel auf den Markt kommen, die ihre Sicherheit nicht eindeutig bewiesen haben, ist ein generelles Problem der Zulassung. Das Problem ist, dass die Sicherheit dieser Arzneimittel in Studien an wenigen 100 bis wenigen 1000 Patienten untersucht wird und immer nur über einen sehr kurzen Zeitraum. Das bedeutet, dass langfristige Risiken oder seltene Risiken grundsätzlich zum Zeitpunkt der Zulassung nicht bekannt sind und nur dann frühzeitig erkannt werden, wenn unmittelbar nach der Zulassung diese Arzneimittel intensiv beobachtet werden. Man nennt das Post-Marketing Surveillance, ein Prozess, der unzureichend funktioniert. Sicherlich ein weiteres Problem ist, dass viele der Zulassungsstudien oder praktisch fast alle der Zulassungsstudien von pharmazeutischen Unternehmen gesponsert und durchgeführt werden. Wir wissen heute, dass diese Studien auf verschiedene Art und Weise manipuliert werden können. Das beginnt beim Design der Studie über die Auswertung bis zu einem ganz wichtigen Problem, dem Publication Bias, dass also nur die guten Ergebnisse publiziert werden und die negativen Ergebnisse unterdrückt werden. Beispiele aus der jüngsten Vergangenheit zu einem Psychopharmakon Reboxetin haben gezeigt, dass der Hersteller auch dem IQWiC nicht alle diese Daten zur Verfügung stellt und eine endgültige Bewertung erst erfolgen konnte, als man gezwungen hat, den pharmazeutischen Hersteller wirklich alle Daten hinzulegen. Und dann hat man auf einmal gesehen, dass dieser Wirkstoff eigentlich gar keinen überzeugenden Nutzen hat und hat sozusagen auch die Erstattung für diesen Wirkstoff widerrufen. Es ist gut bekannt, wenn man sich die Fachinformationen anschaut, wenn man sich die klinischen Studien anschaut, dass sowohl Antidepressiva als auch Neuroleptika natürlich zu aggressivem Verhalten, zu Suizidalität, bis hin auch zu Attacken auf andere Personen führen können. Ich befürchte, dass die Ärzte nicht immer über diese unerwünschte Arzneimittelwirkung ihre psychiatrischen Patienten ganz korrekt informieren. Wir können daraus rückfolgern, dass die Verordnung der Antidepressiva viel zu häufig erfolgt in Deutschland auch und dass natürlich die Risiken, die diese Arzneimittel haben, doch mitunter den Patienten nicht in dem Umfang geschildert werden, wie es eigentlich notwendig wäre. En poussant à l'utilisation de ces drogues, leur principale solution, les psychiatres ont accumulé des résultats accablants et un nombre incalculable de victimes. Pourtant, ils se sont érigés en experts de la santé mentale et ont utilisé leur autorité pour infiltrer presque tous les milieux de la société moderne. Ich finde, dass die Psychiatrie sehr stark Fuß gefasst hat in der Rechtsprechung, sehr stark Fuß gefasst hat im Vollzug.
stark Fuß gefasst hat in der Schule und damit in allen Bereichen, die für das soziale Miteinander wichtig sind. Und das ist ein Riesenproblem. Et ça commence par les plus vulnérables. Nos enfants. In meinen 34 Jahren als Lehrerin hat sich ganz bestimmt Grundlegendes geändert. Und vor allem eben immer mehr und mehr im Laufe der Jahre wurden viel zu schnell die Kinder falsch diagnostiziert. Weil sobald die Kinder irgendeine Unregelmäßigkeit zeigten, wurde sofort zum Arzt gegangen und der verschrieb irgendein Psychopharmaka, das auch eben den Kindern gegeben werden sollte, damit sie unter Anführungszeichen ruhiger werden sollen. C'est au début des années 60 qu'un psychiatre américain, Léon Hasenberg, a annoncé que les comportements habituels des enfants, comme l'agitation ou l'inattention, étaient soi-disant des signes d'un syndrome psychiatrique, qu'on appellerait plus tard le trouble de déficit de l'attention avec hyperactivité, ou TDAH. Il n'avait aucune preuve médicale, évidemment. Pas d'analyse de sang, de radio ou de scanner du cerveau montrant une véritable maladie physique. Mais ça n'a pas empêché les psychiatres de décréter que plus de 74 millions d'enfants normaux dans le monde souffrent du TDAH et sont mentalement malades. Un chiffre presque égal à la totalité de la population allemande. Et au fil des années, les enfants diagnostiqués sont de plus en plus jeunes. Also ich arbeite ja im Kindergarten und da geht's ja schon los. Da fangen Ärzte schon an, Kinder hyperaktiv zu nennen, obwohl man das ja eigentlich noch gar nicht feststellen kann in diesem Alter. Es scheint wirklich so, dass ADHS eine fabrizierte Krankheit ist, die scheinbar den alleinigen Sinn hat, Kinder auf Psychopharmaka zu setzen. Dass die Behandlung eines Kindes mit einem Medikament beginnt, dass das Kind mit Nebenwirkungen zeigt und diese Nebenwirkungen dann mit dem zweiten bzw. dritten Psychopharmakern bekämpft werden müssen und werden. 400 000 enfants allemands sont actuellement sous psychotropes. Et au niveau mondial, ce chiffre atteint les 20 millions. Mais cette estimation pourrait bien être beaucoup plus élevée. Psychiater behaupten, dass Kinder, die eben verhaltensauffällig sind und die dann Psychopharmaka zu sich nehmen, dass sie besser lernen. Das totale Gegenteil ist der Fall. Also wenn Kinder auf Ritalin sind oder auf irgendwelchen Psychopharmaka, macht es das natürlich wesentlich schwerer, mit ihnen zu arbeiten oder erzieherisch tätig zu sein, als wenn sie das nicht sind. Psychiater, die Kinder mit der Diagnose ADHS stigmatisieren und den Eltern noch klar machen, dass es eine lebenslange Erkrankung ist und sozusagen lebenslang mit Psychopharmaka behandelt werden muss, ist in meinen Augen untragbar und das hat mit der ärztlichen Ethik nichts zu tun. Les statistiques montrent que les garçons sont 2 fois plus susceptibles de recevoir le diagnostic du trouble de l'attention que les filles. Cette famille est un exemple typique de ce qui arrive quand le comportement vivant de 2 garçons est redéfini comme étant une maladie mentale. Also mein Sohn Marcello, der war 5 Jahre alt und ging in Langfurt in unserem Ort im Kindergarten. Und es wurde halt immer wieder von den Kindergärtnern gesagt, er ist sehr lebhaft, er kann sich im Stuhlkreis nicht still hinsetzen, er würde immer zu laut sein, der typische Zappel-Philipp. Und wurde mir dann angewiesen, ich sollte ihn testen lassen, bei einem Kinderpsychologen austesten lassen auf ADS oder auf ADHS. Schon wo wir hingefahren sind, zu dem Kinderpsychiater, wollte ich nie hin. Weil ich habe immer gesagt, ich bin normal, ich muss da nicht hin.
Aber der Kinderpsychiater hat mir immer, die haben mir halt immer gesagt, ADHS, ich habe das, es muss halt so therapiert werden. Bei meinem Sohn wurde diagnostiziert ADHS mit der Diagnose dann, dass er Methylphenidat nehmen darf. Es fing an mit 5 Milligramm. Da habe ich schon gedacht, mein Gott, ich bin anders als die anderen. Und wieso muss das gerade ich sein? Und das war halt schon schlimm, weil ich wollte so sein wie der andere Junge in meinem Alter. Und dann haben die halt einfach gesagt, ich bin anders und ich muss therapiert werden, alles Mögliche, ich muss diese Tabletten nehmen. Die Nebenwirkungen beim Methylphenidat, bei meinem Marcello, waren als erstes, er hat weniger gegessen. Viel weniger wie sonst, also er hatte keinen Appetit mehr, er aß noch normal, aber nicht wie vorher. Dann kamen Probleme, ja, er wurde dann doch depressiv, würde ich das jetzt nennen, wo ich mir viele Gedanken gemacht hatte. Er hatte immer so Stimmungsschwankungen, auf, ab. Man hat manchmal eine Kleinigkeit gesagt und er ging hoch wie ein Vulkan, wo man dann gar nicht wusste, also eigentlich war das jetzt gar nicht so schlimm. Als ich Medikinet nahm, hatte ich sehr schwere Nebenwirkungen. Ich kam sogar auf Selbstmordgedanken, weil ich einfach alles loswerden wollte. Das war alles eine Belastung für mich. Ich war immer der Meinung, das ist die Diagnose ADS, das ist dieses Krankheitsbild, was dazugehört, was ich aber nie aufs Medikament bezogen habe. Wo ich eigentlich jetzt immer auch als Mama weiterhin schockiert bin und erst auch zu sagen, durch meinen zweiten Sohn immer mehr darauf kam, dass es wirklich mit dem Medikament zu tun hat. Ich werde 7 und ich heiße eigentlich Massimo. Also mein Sohn Massimo wurde vom Kinderpsychiater diagnostiziert, ADS. Damals war er 5,5 Jahre. Wurde das Medikament Medikinet verschrieben, 15 Milligramm. In dem Moment, nach 2 Stunden, wenn die große Wirkung des Medikaments losgelassen hat, wurde der Massimo apathisch. Das heißt, er lag da und hatte zu nichts mehr, er war nicht ansprechbar. Da, wo ich die Tabletten nehmen musste, ging mir es nicht gut. Ich hatte die Tabletten genommen, habe gar nichts mehr gefühlt, konnte nur noch ein bisschen essen und lag auf dem Sofa und konnte nichts mehr essen. Dann hat das Medikament losgelassen, dann wurde er nicht mehr apathisch, dann ist er langsam wieder so in diesen, der Blutkreislauf, sage ich jetzt mal, ist wieder in die Wallung gekommen und dann wurde er so aggressiv, dass ich dieses Kind nicht bändigen konnte. Also egal, was ich sagte, entweder hat er geheult, entweder hat er geschrien. Es war ein Punkt da, wo ich gesagt habe, nee, es geht nicht. Und auch er. Es war einfach ein Punkt angekommen, wo wir gesagt haben, nee, es muss so gehen. Ich bin richtig froh, dass ich Medikinet nicht mehr nehmen muss. Ich wollte es ja auch nicht nehmen. Und als ich es dann abgesetzt habe, dieses Medikinet, da war ich richtig erleichtert, das nicht mehr zu nehmen. Weil man doch immer dann auf den Gedanken kam, ich bin anders und muss diese Tabletten nehmen. Dabei war ich gar nicht anders. Aber in sich drinne ist ein Loch in einem drinne und ich denke, hallo, ich kann mit meinem Kind nur reden, wenn er eine Tablette schluckt. Es macht einen krank, es macht einen schlaflose Nächte, es macht einen verrückt. Ich bin heute an dem Punkt, wo ich sage, das hätten wir alles nicht gebraucht. Sie sind, wie sie sind und sie dürfen das, was sie dürfen, weil sie sind Kinder. Peu avant sa mort en 2009, le psychiatre Léon Heisenberg a confessé que le trouble de déficit de l'attention avec hyperactivité était une erreur grave. Il l'a appelé l'exemple parfait d'une maladie inventée. Malheureusement, c'était trop tard. La machine psychiatrique était déjà en marche. Et ça ne s'arrête pas avec un simple diagnostic. Durant la réalisation de ce documentaire, nous avons rencontré de nombreuses familles qui ont été forcées de suivre un traitement psychiatrique. Et s'ils n'obtempéraient pas, leurs enfants leur étaient enlevés. Es ist sehr tragisch, dass manches Mal, wenn Kinder von einem Psychiater Psychopharmaka verschrieben bekommen, werden die Eltern gezwungen, dieses Medikament dem Kind zu verabreichen. Wenn eine freiwillige Situation sei, du gehst jetzt bitte zum Psychiater oder du siehst dein Kind nie wieder, dann ist dieser Zwang doch schon erheblich genug. Eltern sind dann, wenn die so unter Druck gesetzt werden und so erpresst werden, bleibt nichts anderes übrig. Sie müssen. Prenons par exemple Jana, une adolescente de 13 ans qui était parfaitement normale avec des problèmes typiques pour son âge. Rien que pour cela, elle est devenue une cible parfaite pour un traitement psychiatrique.
Also die Jana, die hatte verschiedene Ängste. Mit Nasenbluten, Pubertät fing das an. Und das Jugendamt hat mich dann total unter Druck gesetzt, das Kind in eine Psychiatrie zu bringen. Dann habe ich das schweren Herzens dann gemacht. Wollen wir sowieso nicht. Da kam dann auf einmal der Helfer zu mir und er hat gesagt, komm mal mit, Jana, ich zeig dir was. Ja, und dann bin ich mit dem gegangen, da sind wir solche komischen Treppen hochgegangen und da hat er eine Tür aufgeschlossen. Da habe ich gedacht, Tür aufschließen? Ja, und dann bin ich halt mit reingegangen, hat er die Tür hinter mir wieder zugeschlossen. Da habe ich dann erst gecheckt, dass ich halt in so einer Psychiatrie erst gelandet bin. Und dann wollte der nachher wieder gehen. Da habe ich mich halt so an den geklammert und habe gesagt, Hilfe, ich will hier nicht bleiben, ich möchte wieder nach Hause. Ja, und da habe ich halt nur noch gemerkt, wie der hat mich dann auch halt gepackt und dann hinten noch 2 Betreuer. Die haben mich dann zu dritt auf den Boden geschmissen, nur weil ich so Angst hatte und so. Ja, und meine Arme waren ganz verdreht auf dem Rücken. Die haben mich auch so ein Stück weit über den Boden geschliffen. Und ich hatte überall halt hier so Wunden, überall. Und ja. Tag später muss man dann nochmal kommen. Da wurde mir dann mitgeteilt, dass ich ein schwer krankes Kind hätte. Das sagte also die Diplompsychologin, dass das Kind eine paranoide Schizophrenie hätte. Und das haben wir total ausgeschlossen. Also das war nicht der Fall. Das konnten wir einfach nicht glauben. Ne? Da haben wir dann auch gesagt, ach, das können wir uns gar nicht denken, dass das sowas ist. Jana hat doch keine Anzeichen von irgendwelchen Halluzinationen, hat sie nicht, sie hört keine Stimmen. Das ist auch, kann doch eigentlich gar nicht sein. Da kamen die so damit Tropfen an und das wollte ich nicht nehmen und da haben die es einfach mit Gewalt auf den Mund aufgemacht und da musste ich das ja nehmen, dann hatte ich ja keine andere Wahl. Ne? Also die Nebenwirkungen von den Psychopharmaka, die haben sich ganz furchtbar angefühlt. Also ich hatte Bauchkrämpfe, meine Hände waren verkrampft, ich konnte keinen Stift mehr in der Hand halten. Der Stift ist mir rausgefallen aus der Hand und ich konnte keine Flasche mehr festhalten und ja, ich konnte nicht mehr schlucken, gar nichts mehr und meine Augen haben gerollt, mir war schlecht, mir war einmal heiß und einmal kalt und ich hatte schreckliche Kopfschmerzen, mein Nacken, der war total versteift und Und wir haben uns einfach nur erschrocken, wie wir das Kind, sie kam körperlich und auch geistig überhaupt, psychisch total gesund, kerngesund kann man sagen, fit und kerngesund in die Klinik rein und wie wir sie dann vorgefunden haben, das war einfach ein Schock. Es ging ihr ganz schlecht, sie hat mir dann versucht, über ihre Nebenwirkungen, die sie hatte von den Präparaten, was mitzuteilen. Das durfte sie aber nicht, weil direkt ein Betreuer neben uns, fest neben uns, praktisch schon auf uns gesessen hat und hat mitverfolgt, was wir dann so sagen wollten. Das durften wir nicht, sonst wäre sofort der Besuch abgebrochen worden. Ich glaube, weil sie Angst hatten, dass ich verrate, wie hoch die dosiert sind. Ich hätte es bei einem Besuch einfach rausschreien sollen, aber ich war halt unter Drogen, sage ich jetzt mal, durch die Tabletten halt. Ja, da konnte ich das irgendwie nicht. Da war ich die Jana besuchen und da rief mich diese Diplompsychologin, die Frau Schaffer, ins Büro und legte mir da so einen Vertrag auf den Tisch und den soll ich unterschreiben. Das hieße, wenn die Jana nochmal mit mir über ihr Unwohlsein spricht, sprich diese Tabletten, diese Psychopharmaka, die sie da bekommen hat, dann würde sie die gelbe Karte bekommen. Würde sie das wiederholen, dann würde sie die rote Karte bekommen und dann würde der Besuch gestrichen. Und dann hat sie zum Schluss gesagt, wenn Sie das nicht unterschreiben, dann lasse ich Ihnen das Sorgerecht entziehen. Und das ist auch der Fall gewesen. 3 Tage später habe ich mein Sorgerecht per Gerichtsbeschluss verloren. Also Selbstmordgedanken hatte ich vor Psychopharmaka noch nie. Aber als ich diese Psychopharmaka bekommen habe, da habe ich mir halt die ganzen Arme hier aufgeritzt, alles aufgeritzt. Aber jetzt weiß ich gar nicht mehr, wieso ich das getan habe.
Also die Tabletten haben total eine Gehirnwäsche verursacht. Also das war ganz schrecklich. Ganz schrecklich. Für mich hat die Psychiatrie überhaupt keinen Wert. Das ist einfach alles ganz furchtbar da. Ganz schrecklich. Würde ich keinem weiterempfehlen. Niemand soll in eine Psychiatrie kommen. Niemand. Quelques semaines après cette interview, Jeanne a été enlevée de chez elle et on lui a interdit de voir sa famille. Les psychiatres peuvent détruire les familles d'autres façons. Le faux diagnostic des enfants n'en est qu'une parmi d'autres. Dans de nombreux pays, les parents aussi peuvent être faussement diagnostiqués, déclarés inaptes à s'occuper de leurs enfants et en perdre la garde. En fait, aujourd'hui, tout comme à l'époque du T4 et de leur formulaire, un psychiatre qui ne vous a jamais vu peut même diagnostiquer une maladie mentale chez vous ou chez vos enfants. Et sa décision peut être fondée sur l'allégation d'un voisin rancunier ou sur une enquête de santé remplie à l'école. Si vous pensez être à l'abri de cette menace, l'histoire de Félix et de ses fils vous en donnera un horrible contre-exemple. Das Münchhausen bei Proxy soll eine Diagnose sein, wo Mütter ihre Kinder schwer misshandeln, um Aufmerksamkeit auf sich zu erregen. Diese Diagnose wurde bei mir per Ferndiagnose gestellt von dem Psychologen, von dem damaligen Leiter der Kinder- und Jugendpsychiatrie in Essen. Der hatte mich nie kennengelernt, der hatte mich nie gesehen und der hatte diese Ferndiagnose gestellt über mich. Sondern nur einfach zack, zack und man konnte ja auch gar nicht reagieren. Die Kinder wurden ja auch aus den Schulen entführt. Ich war ja sehr aufgebracht natürlich auch, weil ich kannte die nicht und ich wurde einfach in deren Arme übergeben und habe geschrien, geweint bis zum geht nicht mehr. Und dann sagte der Mann zu mir, wir müssen Ihnen mitteilen, Mert und Jem Erfurt kommen nicht so in zu Hause. Die wurden zwangsweise in die geschlossene Psychiatrie der Universitätsklinik Essen eingeliefert. Mir sind auf jeden Fall Medikamente gegeben worden während dessen Aufenthalt. Also ich habe tatsächlich nach Medikamenteneinnahme mich jetzt nicht gefesselt gefühlt, aber schon irgendwo handlungsunfähig. Man konnte sich zwar noch bewegen, aber es hat einen unheimlichen Kraftaufwand dazu benötigt, den Arm beispielsweise zu heben, eigenständig aufzustehen, zu gehen. Und du hast dich einfach ganz, ganz schwer gefühlt. Und Mert und Jem sahen uns oben, die sind wohl immer wieder zu diesem Fenster hingerannt und haben gewartet auf uns und sahen uns kommen. Und dann schrie Mert durch das offene Fenster und auch Jem, ich will nach Hause, holt mich heraus, bitte holt mich heraus, ich will nur nach Hause und so. Und dann sahen wir, wie die vom Pflegepersonal weggezogen wurden von den Fenstern. Und ich höre heute noch diese Stimme. Wo man uns dann hinterher von diesem Fenster mit Gewalt weggezerrt hatte und uns anschließend auch Medikamente verabreicht hatte. Wobei ich dann noch gesehen hatte, dass mein Bruder, wo ich dann tatsächlich mit im Raum war, als mein Bruder dann so weit war, dass er dann fixiert worden war auf dem Bett und Medikamente verabreicht bekommen hat. In den Einrichtungen wurde Jem misshandelt. Er wollte ja immer nach Hause, er hat immer geweint. Er hat immer sein kleines Köfferchen gepackt gehabt und hat immer auf sein Bett gesetzt und hat gesagt, ich warte für meinen Anne, meinen Papa, die holen mir gleich ab. Für meinen Mama, Papa, die holen mir gleich ab. Wenn sie einen schnappten, nachdem du versucht hast abzuhauen, war das Schlimmste eigentlich. Dann durften dich die älteren Heimbewohner durften dann auch mal Hand anlegen und durften auch mal anfangen, körperlich zu züchtigen. Auch Mert wurde geknebelt, gefesselt, wo so Wäsche getrocknet wird, so Bänder drum gemacht werden, ich weiß nicht, so Stangen, wurde drüber gemacht, der Seil wurde aufgehangen und dann haben andere Jugendliche auf ihn eingeschlagen oder ihn bespuckt und die Erzieher standen daneben. Es ging von Essensentzug bis hin zum mit Gegenständen schlagen, wie zum Beispiel dicken Telefonbüchern, ja, die wirklich einmal
einmal gegen den Kopf gehauen worden sind. Ja, und Schlafensentzug, wo dann wirklich die Erzieher reinkommen, dich provokativ wecken und anschließend wieder den Raum verlassen und später wiederkommen und dich wecken. Und das sind alles so Maßnahmen, die tun dir einfach unheimlich weh, sowohl körperlich als auch seelisch. Wenn er kurz bevor er eingeschlafen ist, haben die immer kaltes Wasser über ihn gegossen. Zweimal hatte wohl Lungenentzündung auch gehabt. Durch diese Prozeduren irgendwie. Das Jugendamt hat mir erzählt, dass meine Eltern gestorben seien. Wenn du dann im Glauben lebst, deine Eltern sind gar nicht mehr da, dein Bruder ist gar nicht mehr da und du bist da in einer Umgebung, die du überhaupt nicht kennst, dann fragst du dich auch mit 8 Jahren, warum du überhaupt noch da bist. Und ich weiß von mir selber, also ich habe im Zeitraum von diesen 2,5 Jahren, habe ich tatsächlich versucht, mir 7-mal das Leben zu nehmen. Und ich finde, das ist eine bedenkliche Zahl, wenn man mal überlegt, dass ich damals 8 Jahre alt war. Als ich zum ersten Mal meine Eltern am Hörer heimlich wiedergehört hatte, konnte ich es eigentlich nicht fassen. Ja, also ich war sprachlos gewesen. Und dann weiß ich noch, haben meine Eltern unsere Hunde für uns bellen lassen extra. Und dann hatten die den Hörer auf den Lautsprecher gestellt und ich kann heute noch immer unsere Hündin hören, die dann angefangen hat zu janken, weil sie meine Stimme wieder gehört hat. Und da wusste ich auch, dass sie das dann wirklich sind. Am meisten ärgert mich das, was die Psychiatrie sich eigentlich erlaubt hat, erstmal unsere Kinder von der Straße oder aus der Schule hinweg zu entführen, ohne irgendwelche plausiblen Gründe, ohne dass man uns je angehört hat, ohne dass man uns überhaupt kennengelernt hat, dann, dass man meine Kinder mit Psychopharmaka vollgestopft hat, obwohl wir ja auch noch das Sorgerecht hatten zu Anfang und alles. Da wurde alles drüber hinweggesetzt. Es wurden Filmaufnahmen gemacht von uns und den Kindern, es wurden Tonaufnahmen gemacht und alles. Was für Rechte habe ich hier noch? Was für Rechte habe ich noch? Und ich habe auch schon Sachen erfahren von zu Hitlers Zeiten, wie damals abgelaufen ist. Es hat sich nichts geändert. Nur unter einem anderen Namen. Es hat sich nichts geändert. Meurthe, l'autre fils de Félix, était incapable de parler devant la caméra, parce que cette période a laissé chez lui une cicatrice traumatisante. Se faire diagnostiquer par un psychiatre qu'on n'a jamais rencontré, ça arrive plus souvent qu'on ne pourrait le penser. Il a été découvert que c'est exactement ce qu'a fait le professeur Hans-Jürgen Möller, l'un des plus grands psychiatres d'Allemagne. Il a déclaré qu'un homme innocent était malade mentalement et l'a fait interner immédiatement. Reconnu coupable d'avoir transgressé les lois relatives à la confidentialité médicale, Möller doit payer 3 300 000 € en dommages et intérêts. Pourquoi les psychiatres commettent-ils des injustices flagrantes comme ça? Principalement pour les mêmes raisons qui les poussent tous les jours à retirer des enfants à leur famille. L'argent. Für die Inhaftierung oder für die Einweisung in Kinderheime werden Bezüge oder vielmehr Gelder gezahlt. Und wenn man sich den staatlichen Rahmen anschaut, in welche Höhe das beläuft, dann ist das ein sehr lukratives Geschäft. Mir fällt in der Praxis auf, dass Kinder, die einmal in einem Heim untergebracht wurden, fast nicht mehr aus dem Heim entlassen werden. Und da könnten finanzielle Argumente mitspielen, denn mir ist ein Heim bekannt, das 18 Standorte besitzt. Wenn man annimmt, pro Heim 30 Kinder und pro Kind jetzt 4.000 €, hat man locker 1 Million € Umsatz pro Monat. Wir erleben das immer mehr. Wir haben auch immer diese umfassenden, diese ganzen Geschichten von Opfern, von Familien, wo Kinder rausgerissen wurden. Das heißt, die Polizei klopft und nehmen sie gleich mit. Also das ist ziemlich übel. Also Menschenrechte, nein danke, ist nichts. Da ist gar nichts. Ces propos illustrent malheureusement son histoire. Ce psychologue se bat contre les psychiatres qui, par le biais du ministère fédéral de la jeunesse,
tente de lui enlever son fils. Et comme il dénonce publiquement les abus de la psychiatrie, on dit à présent qu'il souffre d'une maladie mentale. Sa liberté étant à présent menacée, il a décidé de se cacher. Passons à un autre exemple qui montre comment la psychiatrie exerce un pouvoir tyrannique sur des innocents. Nous avons rencontré un ancien policier en Bavière qui avait pour tâche de retirer les enfants à leurs parents. Il suivait les ordres du ministère fédéral de la jeunesse qui se basait sur les évaluations psychiatriques. Il voulait cependant qu'on ne révèle pas son identité par peur de représailles. Wenn ich als Polizeibeamter Dienst getan habe, auf der Dienststelle oder je nachdem, bei der Maßnahme, Kinder von Familien zu trennen, werde ich meistens informiert vom Jugendamt. Gibt es einen Anruf von einer Sachbearbeiterin, die mir die Situation in der Familie kurz darstellt und um Ausführungshilfe erbittet. Das ist ja jetzt, hier liegt ja kein konkretes Verbrechen vor nach dem Straftatbestand, nach dem Strafgesetzbuch, sondern hier wird wieder auch ein schwammiger Begriff verwendet. Die Kinder wurden misshandelt, so will ich das mal sagen. Ja, was ist eine Misshandlung? Und nach diesem Anruf macht man einen Termin, trifft sich dort, spricht sich nochmal kurz ab, was vorgefallen ist, klingelt, geht in diese Wohnung rein. Aber soll es dann Spannungsfelder geben, muss man halt die notwendigen Maßnahmen ergreifen, um die Maßnahme, die vom Jugendamt erstrebt wird, durchzusetzen. Es ist für mich dann auch immer wieder verwunderlich festzustellen, wie leicht es ist, Kinder von ihren Müttern oder Vätern zu trennen, aufgrund ganz einfacher, oberflächlicher Nachbarschaftswahrnehmungen, einen kurzen Anruf. Und wir sind dann dazu aufgefordert, als Polizisten in der Situation richtig zu beurteilen und dann wieder solche freiheitsbeschneidenden Maßnahmen zu treffen. Wir fragen uns, wie kann man denn eine seelische, psychische Krankheit denn innerhalb von 2, 3 Sätzen einem Menschen attestieren? Und wir müssen dann verantwortungsvoll als Polizisten handeln. Wie soll das bitte aussehen? Und ja, das ist eine sehr starke Problematik. Denn hier ist der Willkür Tor und Scheune geöffnet. Denn wenn ich jetzt Eltern und ihre Kinder sehe und sie voneinander trenne, steht es mir doch nicht zu, innerhalb kürzester Zeit das zu beurteilen, ob das richtig oder falsch ist. Vom Rechtssystem her musste ich es tun. Es ist mein Job, dafür kriege ich Kohle und führte ich es eben aus. Aber sobald ich dann zu Hause war als Polizist und mich als Mensch in den Spiegel betrachtet habe, musste ich mich natürlich schon in Frage stellen. Wenn ungünstige Umstände stattfinden, kann es heutzutage fast jedermann passieren, dass er eingeliefert wird und diese psychiatrische Tretmühle kommt. Ja. Und das ist natürlich schon in gewisser Weise vergleichbar mit der Gestapo oder mit diktatorischen Systemen auf der ganzen Welt. Ich persönlich jetzt, mich dafür zur Verfügung zu stellen, als Polizist, als Exekutive, einem Machthaber zu dienen, stieß mir auf und ich entschied mich dann aufgrund dessen, was mir in der Realität entgegenkam, bei der Polizei aufzuhören. Si vous pensez que les méthodes musclées employées par la psychiatrie ressemblent aux tactiques utilisées durant le Troisième Reich, vous avez raison. Et c'est tout à fait d'actualité. En Allemagne, 36 000 enfants sont retirés de leur famille tous les ans. Mais ça, ce n'est que dans ce pays en particulier. Dans le monde, il y en a des centaines de milliers de plus. Et leurs histoires sont déchirantes. Ich bin Mutter für 8 Kinder. 4 unserer Kinder sind fremd untergebracht, das heißt in Obhut des Jugendamtes. Die Kinder sind fremd untergebracht, weil uns anfangs vorgeworfen wurde, unsere Wohnung wäre verwahrlost. Das ist immer ein Grund, der generell vorgeschoben wird. Bereits 2 Wochen später hieß es, dass die Wohnung nicht verwahrlost ist, sondern dass die Kinder verhaltensgestört seien. Daraufhin kam es dann aber Tatsache dazu, dass am 18.03. unsere Wohnungstür in den frühen Morgenstunden, nachdem wir nicht geöffnet hatten, aufgebrochen wurde. Nicht nur aufgebrochen mit dem Schlüsseldienst, wie man sich das vorstellen könnte, sondern die sind richtig mit der Ramme und massig Leuten in unsere Wohnung eingedrungen. Haben die Kinder sogar mit Gewalt aus ihren Betten gezerrt. Unser 10-Jähriger, der Jeremiah Joey Dieter, hatte Hämatome am Hals. Ich hatte gerade das Baby auf dem Arm, war am Stillen, habe im Sessel gesessen. Und bin dann auch aufgesprungen, das geht nicht. Mein Mann lag bereits am Boden, der wurde in Handschellen fixiert
ohne dass es irgendeinen Anlass dazu gegeben hätte. Die Kinder wurden auseinandergerissen. Wir haben einen Sohn, der ist sehr speziell. Das hat man jetzt versucht, ihm zu nehmen, indem man ihn zwischenzeitlich in die Psychiatrie gepackt hat. Er wurde auch mit Psychopharmaka bearbeitet. Alles gegen unseren Willen und trotz vorliegender Vorsorgevollmacht. Die Klinik weigerte sich, von uns als Eltern die Vorsorgevollmacht in Empfang zu nehmen. Nachdem der BK in der Klinik gewesen ist, wurde auch für 2 seiner Geschwister so ein kurzes Gutachten erstellt, allerdings alles von einem und demselben Arzt und dann noch mit identischem Wortlaut. Man kann diese Stellungnahmen übereinander packen, sie sind identisch, für 2 völlig unterschiedliche Kinder. Ein Junge, der 10 ist und ein Mädchen, das jetzt 7 geworden ist. Natürlich unterschiedliche Persönlichkeiten. Der ist eindeutig zu dem Schluss gekommen, dass diese Kinder eine Einstufung nach dem 35a bekommen. Kinder, die halt hochgradig traumatisiert sind, ist ein Kind immer nach einer Inobhutnahme, kriegen dann diese Einstufung und somit bekommt die Einrichtung 40% mehr Geld. Deswegen sage ich ganz bewusst, meine Kinder sind für diese Leute nur Umsatzvolumen, nichts weiter. Unserem Sohn wurde in 2007 gesagt, deine Eltern wollten dich nicht, deswegen bist du im Heim. Und deine Geschwister auch, deswegen haben wir euch mitgenommen. Sie haben emotionale Traumata erlebt, schon alleine durch die Trennung innerhalb der Familie. Und das ist natürlich sehr schwierig. Aber das rechtfertigt immer noch nicht, dass die Verursacher des Ganzen dafür auch noch Geld bekommen, beziehungsweise mehr Geld. La psychiatrie n'a jamais soigné la détresse mentale. Au contraire, elle a toujours eu un effet dévastateur sur ses patients. Et la situation ne va pas en s'améliorant. Car dans ce monde qui se détériore constamment sous l'influence grandissante de la psychiatrie, les pratiques des psychiatres de l'époque nazie reviennent de plus en plus. Un état de fait alarmant. Was wir seit längeren Jahren jetzt immer mehr vermehrt festgestellt haben, ist, dass eine gewisse Zwangssterilisation an Behinderten vorzogen wird. Die jüngsten Opfer, die mir bekannt sind, sind 14, 15 Jahre alt. Et ce n'est pas juste en Allemagne. En Russie, on a récemment découvert que des psychiatres ont stérilisé d'office des femmes dans des hôpitaux psychiatriques contre la volonté de ces dernières et sans avoir obtenu l'approbation du tribunal. En 2011, dans l'État de l'Australie-Occidentale, un projet de loi a été soumis pour obtenir l'autorisation de stériliser les enfants âgés de plus de 11 ans sans l'accord parental. En Hollande, en un an, il y a eu une augmentation de 550% du nombre de patients psychiatriques euthanasiés. Et on a même vu à nouveau des propositions de pratiquer la mort miséricordieuse sur des enfants en bas âge handicapés mentaux. Cela paraît cruel et barbare, eh bien ça l'est vraiment. Et comme l'histoire nous le montre, il n'y a qu'un pas entre avoir recours à la mort miséricordieuse sur un enfant faible d'esprit et le massacre de millions de personnes. Et pourtant, la psychiatrie moderne exerce toujours une influence dominatrice dans le domaine de la santé mentale à travers le monde. Rien qu'en Allemagne, 4 millions de personnes prennent des médicaments psychiatriques parce qu'ils ont été trompés et pensent que ça les aidera à résoudre leurs problèmes. Et dans le monde, il y en a plus de 120 millions qui en prennent. Mais aujourd'hui, beaucoup de gens élèvent la voix. Die Bevölkerung in Deutschland sollte zunächst einmal Wirtschaftskriminelle ächten und nicht mitunter sogar noch als Helden feiern. Aber ein helfender Beruf, der Zwangsmittel einsetzt, ist in jeder Hinsicht nicht nur abzulehnen, sondern ist ja eigentlich das, was man als kriminell bezeichnet, zu bestrafen. Es bedarf einer anderen Antwort. Und die andere Antwort liegt nicht im Bereich der Psychiatrie. Ich bin der Ansicht, dass diese Psychiatrie einfach abgeschafft wird. Ich bin dafür, dass die Psychiatrie verboten wird, weil sie einen unendlichen Missbrauch und Misshandlung von Menschen darstellt. Heureusement, on dénonce de plus en plus la psychiatrie et ses mauvais traitements. À tel point qu'en 2012, la Cour suprême en Allemagne a déclaré que tout traitement psychiatrique contraire à la volonté du patient est officiellement illégal. De plus, les psychiatres eux-mêmes ont enfin été forcés à confesser leurs crimes.
Du moins ceux du passé. Alles das ist heute unvorstellbar, dass Psychiater ihre Patienten, die ihnen zur Heilung und Pflege anvertrauten Menschen der Tötung preisgaben, dass sie selektierten und die Tötung selber dann medizinisch, wissenschaftlich, pseudowissenschaftlich überwachten, die Ermordung von Kindern, Erwachsenen und alten Menschen. Mais sa confession ne portait que sur les crimes commis par des psychiatres il y a 70 ans. Il n'était pas disposé à aller au-delà, car quand on a demandé au professeur Schneider de nous accorder une interview, il a formellement refusé. Peut-être qu'il ne voulait pas qu'on parle du présent. Et comme nous le savons maintenant, les violations des droits de l'homme commises par la psychiatrie n'ont pas commencé à l'époque nazie, et ont certainement continué après. Car au nom de la santé mentale, les psychiatres ont maltraité les gens, et continuent encore de le faire tous les jours. Et des gens meurent. Et pas seulement en Allemagne, mais dans tous les pays civilisés. Bien qu'elle ne soit soutenue par aucune science, la psychiatrie est aujourd'hui une industrie de 330 milliards de dollars par an, sans une seule guérison. C'est une industrie qui ne se spécialise pas uniquement dans la destruction de la vie des gens. Elle tue l'âme humaine. Il faut que nous déclarions la fin de l'ère de la peur, de la psychiatrie.